Die Bete-Füchse bekommen es zum Auftakt der neuen HLA-Meisterliga-Saison mit dem Aufsteiger West-Wien zu tun, die am vergangenen Samstag im Supercup Linz nur knapp mit 27 zu 30 unterlegen sind. Zu Beginn dieser Partie zeigt die junge Truppe von Roland Maroschek auch, warum sie im letzten Jahr wieder aufgestiegen sind. Clemens Möstl zündet die Fackel zum 5 zu 4. Aber die Füchse erholen sich im Laufe dieser ersten Halbzeit. Nach einer Viertelstunde die Führung durch Martin Präg. Der Routinier sollte noch mit vielen, vielen Treffern am heutigen Abend begeistern. Genauso wie der Neuzugang Antonio Pribanic, der das 9 zu 7 markiert. Die Westwiener erfangen sich gegen Ende des ersten Abschnitts ein wenig schnelles Passspiel und dann ein geschulter Abschluss von Elias Derdach mit einem 14 zu 11 geht es letztendlich in die Halbzeitpause. Nach dem Seitenwechsel kommen die Westwiener zunächst mal durch diesen Geistesblitz von Clemens Meleschnik wieder zurück in die Partie. Das war es dann aber auch, denn die Schlagzahl bei den Gastgebern erhöht sich von Minute zu Minute. Und Martin Präg mit dem 23 zu 17 genau in den Knick hinein. Und solche Fehler unterlaufen dann auch. Bernkopf Schnürch mit dem Fehlpass abgefangen von Raul Santos zum 27 zu 21. Den Westwienern gelingt am Ende nur mehr Ergebniskosmetik. Luca Gareis mit dem Treffer zum 29 zu 24. Den Schlusspunkt setzt dann aber ein junger Herr, der erst eingewechselt worden war, Christoph Wolfga. Das heißt, die Betifüchse landen einen perfekten Saisonstart. Westwien muss nächste Woche auf einen Sieg gegen Krems hoffen.